أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die Ereignisse aus der Ära von Hazrat Abu Bakr r. werden im Rahmen der Erwähnungen jener Gefährten, die an der Schlacht von Badr teilnahmen, fortgeführt. Heute wird über die Verbreitung nach Syrien, die in der Amtszeit des Khalifen Hazrat Abu Bakr stattfand, berichtet. Nach der Auseinandersetzung Hazrat Abu Bakrs gegen die rebellierenden Apostaten und Arabien gefestigt wurde, überlegte Abu Bakr gegen die fremden, feindlich gesinnten Völker wie die Römer zu kämpfen. Die Römer waren den Muslimen gegenüber feindlich gesinnt. Doch niemand wurde bislang diesbezüglich beauftragt. Hat Abu Bakr dachte darüber nach, das heutige Syrien, welches damals zum römischen Reich gehörte und der syrische König den Titel Kaiser Roms trug, anzugreifen. Als Hazrat Sharabil bin Hassana vor Abu Bakr trat und fragte ihn: O Khalif des heiligen Propheten, denken Sie darüber nach, Syrien anzugreifen? Hazrat Abu Bakr antwortete: Ja, ich hege die Absicht, aber habe diesbezüglich noch niemanden diesbezüglich aufgeklärt. Wieso fragst du mich danach? Al-Sharabil sagte: O Khalif des Propheten, ich habe in einem Traum gesehen, dass Sie und Ihre Anhänger auf einen schwierigen Felsweg laufen. Sie steigen auf die Spitze des Berges und sahen von dort aus auf ihre Anhänger. Mit ihnen waren auch weitere Anhänger von ihnen. Dann steigen sie hinunter auf einen bergharten Boden, auf dem Getreide, Wasserquellen, Häuser und Burgen vorzufinden sind. Sie sagen zu den Muslimen: Attackiert die Ungläubigen. Ich garantiere euch den Sieg und die Kriegsbeute. Daraufhin attackieren die Muslime jene Feinde, und auch ich war dabei und trug die Fahne. Ich ging auf ein Dorf zu, dessen Bewohner mich um Schutz fragten. Ich gewährte ihnen Schutz. Dann kam ich wieder zu ihnen zurück. Sie waren bis dahin zu einer großen Burg angelangt. Ihnen wurde der Sieg erteilt. Die Menschen vor Ort baten sie um Frieden. Dann wurde ein Thron für sie hingestellt, auf den sie sich draufsetzten. Dann sagte zu ihnen jemand: Allah hat dir den Sieg gegeben und dich unterstützt. Deshalb sollten sie Allah danken und ihn stets gehorsam leiten. Dann rezitierte diese Person den Vers: Iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna laha fi dinillahi waja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Das heißt, wenn Allahs Hilfe kommt und der Sieg und du die Menschen scharrenweise in die Religion Allahs eintreten siehst, dann lobpreise du deinen Herrn und bitte ihn um Vergebung. Wahrlich, er wendet sich oft mit Gnade.
Der Erzähler sagt, danach wachte ich auf, es war ein sehr langer Traum. Daraufhin, als Hazrat Abu Bakr diesen Traum hörte, antwortet er, möge Allah deine Augen kühlen, dies ist ein guter Traum. Und es wird sich als gut beweisen. Dann sagt Hazrat Abu Bakr, dass du in diesem Traum die Botschaft des Sieges und die Botschaft meines Todes mir übermittelt hast. Dies sagend fing Hazrat Abu Bakr an zu weisen. Er sagte, dass dadurch, dass der Weg ein schwieriger Felsweg ist, werden wir und die Soldaten, von wo wir aus unten die Leute gesehen haben, das bedeutet, dass wir Schwierigkeiten haben werden gegen dieses Heer. Danach werden wir die Oberhand und Stabilität gewinnen. Und dass wir danach von diesem schwierigen Wege auf einen beackerten Boden kommen, in dem es Wasserquellen, Getreide und Häuser vorzufinden sind. Die Bedeutung davon ist, dass für uns Erleichterung bestimmt ist, in der wir ausreichend versorgt sein werden. Und wir werden noch mehr bekehrbaren Boden vorfinden als zuvor. Die Worte im Traum, dass ich die Muslime auffordere, den Feind zu attackieren und dass ich ihnen den Sieg und die Kriegsbeute garantiere, deuten auf meine Anstrengungen hin, gegen die Götzendiener zu kämpfen. Die Bedeutung, dass du im Traum eine Flagge trugst und in ein Dorf gingst, das nach Schutz und du ihm Schutz gewährtest, ist, dass du einer der Führer des Sieges sein wirst und Allah durch dich den Muslimen den Siegen gewähren wird. Und die Bedeutung von der Burg, die Allah im Traum uns gegeben hat, ist, dass Allah uns dieses Gebiet übergeben wird. Die Bedeutung vom Thron ist, dass Allah mir Respekt und Ehre auf dieser Welt schenken wird und die Götzendiener zerstören wird. Die Bedeutung der Person, die mir im Traum gute Anweisungen gab und von mir die Surah Nasr rezitierte, damit hat er mich über meinen Tod in Kenntnis gesetzt. Denn als dem Propheten diese Surah offenbart wurde, wusste der Prophet, dass in dieser sein Tod offenbart wurde. Diese Interpretation führte also Abu Bakr von diesem Traum. Als Abu Bakr das Heer für die Schlacht vorbereitete nach Syrien, rief Hazrat Umar, Hazrat Usman, Hazrat Ali, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Talha, Hazrat Zubair, Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas, Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah und weitere Gefährten zu sich, um sich mit ihnen zu beratschlagen. Als die Gefährten bei ihm erschienen, sagte er, die Wohltaten Allahs sind unzählig. Die Werke können niemals dies ausgleichen. Daher lobpreist Allah sehr, dass er euch Gnade erwiesen hat und euch auf ein Glaubensbekenntnis versammelt und vereint hat und er euch versöhnt hat. Er euch die Rechtsleitung des Islam gegeben hat und den Satan von euch hinweggenommen hat. Nun hatte Satan keine Hoffnung mehr darin, dass ihr Gott Partner gleichstellt und einen anderen, den Gott zum Gott bestimmt hat. Heute sind die Araber einige Völker, welche die Nachkommen derselben Mutter und Vater sind. Meine Meinung ist, dass ich diese für den Krieg mit den Römern nach Syrien entsende. Wer von ihnen getötet wird, ist ein Märtyrer. Allah hat für jene, die eine gute Sache tun, die besten Lohn bereitgestellt. Und wer von diesen am Leben bleibt, wird den Glauben des Islam verteidigen und am Leben bleiben. Und er wird ein Recht auf den Lohn und Belohnung der Kämpfer haben. Das ist meine Ansicht. Und nun kann jeder von ihnen gemäß seiner Ansicht einen Vorschlag machen. Abu Bakr hat diese Leute um Rat gebeten. Danach ist Umar aufgestanden und sagte, aller Preis gebührt Allah, der aus seinen Geschöpfen wen er will mit guten und segensreichen Dingen belohnt hat. Bei Allah, in jeder guten Tat, worin wir sie übertrumpfen wollten, so haben sie uns immer darin überboten. Das ist ein besonderer Segen Allahs, das er gibt, wen er will. Bei Allah
Ich wollte sie nur wegen dieser Sache antreffen, welche sie eben erwähnt haben. Aber Allah wollte es so, dass ich gegenüber ihnen diese Sache nicht erwähnen konnte, bis sie selbst diese Sache erwähnt haben. Wahrlich, ihre Meinung ist richtig. Allah hat ihnen die Weisheit gegeben, die richtige Entscheidung zu treffen. Dann sind Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Usman, Hazrat Talha, Hazrat Zubair, Hazrat Saad, Hazrat Abu Ubaidah, Said bin Zaid, Hazrat Ali und alle anderen Anwesenden in der Sitzung von den Muhajirin und Ansar haben sich ihrer Meinung angeschlossen und gesagt, wir werden ihnen zuhören und auch gehorchen. Wir werden ihren Befehl nicht missachten und werden ihren Aufruf Folge leisten. Dann stand also Abu Bakr ein weiteres Mal auf, um zu den Menschen zu sprechen. Er lobpreiste Allah, wie es ihm gebührt, und sprach Segensgebete für den heiligen Propheten zusammen. Dann sagte er, O Menschen, ohne Zweifel, Allah hat euch gesegnet mit dem Islam. Er hat euch geehrt mit dem Dschihad und euch durch den Islam über andere Religionen erkoren. Deshalb, o ihr Menschen Allahs, macht euch bereit, um im Land Syrien gegen die Römer zu kämpfen. Nun werde ich eure Anführer ernennen und diese zu eurem Befehlshaber machen. Seid eurem Herr gegenüber gehorsam. Seid nicht ungehorsam gegenüber euren Führern. Und haltet eure Absicht für das Erlangen des göttlichen Wohlgefallens rein. Verbessert stets euren Charakter und eure Moral. Esst und trinkt richtig. Allah hält zu denen, die sich enthalten und Güte erweisen. Hat Abu Bakr hat Hazrat Bilal befohlen, so hat er es unter den Leuten bekannt gegeben, dass, o ihr Menschen, geht nach Syrien, um mit eurem römischen Feind zu kämpfen. Und der Führer der Gläubigen wird Hazrat Khalid bin Said sein. In Bezug auf die Eroberung in Syrien hat Hazrat Abu Bakr Siddiq zuerst Hazrat Khalid bin Said entsandt. In einer Überlieferung heißt es, dass als Hazrat Abu Bakr nach Hajj zurück nach Medina gekommen war, so hat er im 13. Jahr nach der Hijra Hazrat Khalid bin Said mit einem Heer entsandt. Obwohl einige Menschen sagten, dass als Hazrat Abu Bakr Khalid bin Walid nach Irak entsandt hatte, so hat er in dem Moment Khalid bin Said nach Syrien entsandt. Somit ist die erste Flagge, die nach der Eroberung Syriens geweht wurde, von Hazrat Khalid bin Said gewesen. Außerdem wird durch eine Überlieferung ersichtlich, dass als Hazrat Abu Bakr gegen die Abtrünnigen 11 Armeen entsandt hatte, so hat er damals schon Hazrat Khalid bin Said für die Grenzen von Syrien den Befehl erteilt, nach Dema zu gehen. Und er gab ihm den Befehl, nicht von seiner Stelle sich zu bewegen, die Menschen zum Islam einzuladen und nur jene Menschen zu rekrutieren, welche nicht abtrünnig geworden waren. Und nur jene zu bekämpfen, die mit euch kämpfen, bis von mir kein anderer Befehl eingeht. Dema ist auch eine berühmte Stadt zwischen Medina und Syrien. Abu Bakr hat gegen die Römer für den Krieg außer den Bewohnern Medinas auch Muslime aus anderen Orten vorbereitet und diese aufgefordert, um am Dschihad teilzunehmen. So hat er auch zu den Bewohnern Jemens einen Brief geschickt, dessen Inhalt wie folgt ist: Vom Khalif des Heiligen Propheten an die Gläubigen aus Jemen und für jede Person der Muslime, wem diese auch vorgetragen wurde: Friede sei über euch. Ich lobpreise vor euch Allah, außerdem es keinen Anbetungswürdigen gibt. Allah hat auf den Muslimen den Dschihad auferlegt und ihnen den Befehl gegeben, mit wenig oder ganzer Vorbereitung auszuziehen. Allah hat gesagt: Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Kämpft mit euren Reichtümern, euren Seelen auf dem Wege Allahs. So ist es Dschihad eine obligatorische Sache und bei Allah liegt der Lohn dafür. Und wir haben den Muslimen in Syrien den Befehl für die Vorbereitung des Dschihads gegeben. Ihre Absichten sind rein und ihre Ränge sind hoch. O Diener Allahs, eilt zu den Pflichten eures Herrn und zu der Praxis eures Propheten zusammen und zu einer dieser beiden Taten. Entweder werdet ihr den Märtyrertod erleiden oder die Kriegsbeute. Allah ist nicht mit den Worten seiner Diener erfreut, die keine Tatenfolgen leisten.
Und noch erfreut er sich, wenn der Dschihad mit seinen Feinden abgelehnt wird, bis jene die Wahrheit annehmen und den Befehl des Heiligen Koran annehmen. Möge Allah euren Glauben beschützen, eure Herzen recht leiten, eure Taten bereinigen und euch den Lohn der geduldigen Kämpfer geben. Abu Bakr sandte diesen Brief durch Anas bin Malik. Anas sagte, als ich in Jemen erreichte, besuchte ich jeden einzelnen Stamm und Nachbarschaft. Ich las vor ihnen den Brief von Abu Bakr vor. Und als ich mit dem Lesen fertig war, sagte ich, aller Preis gebührt Allah. Ich bezeuge, dass außer Allah niemand anbetungswürdig ist und Muhammad der Prophet Allahs ist. Ich bin der Botschafter der Muslime und des Propheten. Ich habe die Muslime in einem solchen Zustand hinterlassen, dass sie wie ein Heer vereint sind. Es hält sie nur eine Sache davor ab, zum Feind vorzurücken, und zwar, dass ihr nach Medina geht. Eilt also schnell zu euren Brüdern. O Muslime, möge Allah euch segnen. Anas ging zurück nach Medina und gab Abu Bakr die frohe Kunde über die Rückkehr der Menschen und sagte, die mutigen, tapferen und mit Staub verschmutzten aus Jemen kehren demnächst zu ihnen zurück. Sie sind mit ihrem Eigentum und Familien bereits auf dem Weg. Auf der anderen Seite ging Hazrat Khalid bin Zaid nach Dema und blieb vor Ort. Viele umliegenden Gemeinden kamen zu ihm. Als die Römer vom großen Heer der Muslime erfuhren, baten sie die von ihnen beeinflussten arabischen Stämmen nach Armeen für den Kampf in Syrien. Khalid bin Zaid schrieb über die Vorbereitung der Römer an Abu Bakr. Abu Bakr antwortete, schreite du voran und sei unbesorgt, bitte Allah um Hilfe. Daraufhin ging Khalid bin Zaid zu den Römern. Als er sie erreichte, verteilten sie sich überall und verließen ihren Posten. Khalid bin Zaid besetzte diesen Ort. Die meisten Menschen, die bei ihnen versammelt waren, wurden zu Muslimen. Khalid bin Zaid informierte Abu Bakr darüber. Dieser antwortete ihm, schreite weiter voran, aber nicht so weit, so dass der Feind dich von hinten angreift. Khalid bin Zaid nahm die Leute mit sich, bis sie an einem Ort Halt machten. Dort kam ein römischer Priester namens Baham für den Kampf gegen sie. Khalid bin Zaid besiegte ihn und tötete viele aus seinem Heer. Baham flog vor dem Feind nach Damaskus. Khalid bin Zaid informierte Abu Bakr darüber und verlangte noch mehr Unterstützung. Zu dem Zeitpunkt besaß Abu Bakr eine Gruppe von Menschen aus Jemen, die aus dem Dschihad in Syrien zurückkehrten. Des Weiteren waren auch Menschen aus Mekka und Jemen vor Ort. Unter ihnen war auch Hazrat Zul-Qilah. Auch Hazrat Ikrama kehrte erfolgreich im Kampf gegen die Abtrünnigen zu Abu Bakr zurück. Mit ihm waren auch weitere Personen aus verschiedenen Ortschaften. Über sie alle schrieb Hazrat Abu Bakr an die Führer der Sadaqat: Jene, die ersetzt werden möchten, sollen ersetzt werden. Sie alle wollten ersetzt werden. Sie allen wurden ersetzt und ein neues Heer wurde gegründet. Deshalb wurde diese Armee Jaysh al-Bidal genannt. Diese Armeen kamen zu Khalid bin Zaid an. Auch danach motivierte Abu Bakr die Menschen für den Kampf in Syrien. Abu Bakr gab Walid bin Uqba den Befehl, nach Syrien zu Khalid bin Zaid zu reisen. Als er bei Khalid bin Zaid ankam, sagte er ihm, dass die Bewohner Medinas für die Unterstützung ihrer Brüder aufgeregt sind. Also Abu Bakr Armeen dafür organisiert. Als Khalid bin Zaid dies hörte, war er überglücklich. Aufgrund des Gedankens, dass der gesamte Ruhm bezüglich des Sieges über die Römer nicht alleine ihm zusteht, nahm er Walid bin Uqba mit sich zum Angriff auf das großartige Heer der Römer, dessen Führer ihr Soldatführer Bahan war. Als Khalid bin Zaid die römische Armee angriff, vergaß er die Anweisung von Abu Bakr, dass du nicht so weit voranschreiten sollst, sodass dich der Feind von hinten angreift. Er hat es vergessen, seinen Rücken zu schützen und begann die Römer zu bekämpfen.
noch bevor alle anderen Führer eintrafen. Bahan kehrte mit seinen Begleitern nach Damaskus. Das Zurückkehren von Bahan war eigentlich lediglich eine Taktik. Er wollte die Muslime umzingeln und sie von hinten angreifen. Also Abu Bakr hatte sie vor dieser Gefahr gewahrt. Doch er ging dennoch voran und vergaß dies. Also Khalid bin Zaid ging immer weiter rein in die gegnerische Armee. Außer Walid bin Uqba, Hazrat Ikrama und Hazrat Zulkala waren auch mit dabei. Dort wurde Hazrat Khalid bin Zaid umzingelt und sein Weg wurde gesperrt. Hazrat Khalid hatte nicht mal die Informationen darüber. Dann ging Bahan weiter und sah Hazrat Khalids Sohn Said, wie er nach Wasser suchte. Er ließ sie alle töten. Als Hazrat Khalid bin Zaid darüber erfuhr, über den Märtyrertod seines Sohnes und seiner Gefolgsleute, ging er mit einer Gruppe dorthin. Statt sie zu bekämpfen, ging er fort. Viele seiner Gefolgsleute gingen dann auch von dort weg. Aufgrund des Misserfolgs kam Hazrat Khalid nach Sul-Marwa, aber Ikrama ging nicht weg, sondern half den Muslimen. In Sul-Marwa ist von Medina 96 Meilen entfernt. Also Ikrama ließ Bahan und seine Armee davon trotzen, Hazrat Khalid zu verfolgen. Als Hazrat Abu Bakr davon erfuhr, war er enttäuscht von Hazrat Khalid und gab ihm nicht die Erlaubnis, in Medina einzutreten. Als er ihm aber später die Erlaubnis gab, hat sich Hazrat Khalid bei Hazrat Abu Bakr für dieses Verhalten entschuldigt. Trotz des Misserfolgs von Hazrat Khalid bin Zaid kam keine Veränderung im Mut und Geduld von Hazrat Abu Bakr. Als er die Nachricht bekam, dass Hazrat Ikrama und Hazrat Zulkala die islamische Armee befreite und zurück zu den Grenzen Syriens führten und dort Hilfe erflehten, hat also Abu Bakr Siddiq ohne eine Sekunde zu verschwenden mit der Organisation der Entsendung der Verstärkung angefangen. Also Abu Bakr hat in dieser Hinsicht 4 große Armeen bereitgestellt, die er in verschiedenen Teilen Syriens entsandte. Eines davon war, das erste Heer war von Yazid bin Abu Sufyan. Er war der Bruder von Muawiyah und ein ausgezeichneter Mann aus der Familie von Abu Sufyan. Von den 4 Heeren, die zur Verstärkung geschickt wurden, war dies das erste Heer, welches in Richtung Syrien voranschritt. Also Abu Bakr ernannte Yazid bin Abu Sufyan zum Anführer dieser Armee. Es war seine Verantwortung, in Damaskus anzukommen, dies zu erobern und bei Bedarf die anderen 3 Armeen zu unterstützen. Die Anzahl dieses Heers war zu Beginn 3000. Dann hat Abu Bakr noch mehr Hilfe geschickt, worauf die Anzahl etwa 7000 betrug. In diesem Heer von Yazid bin Abu Sufyan waren unter den Leuten von Mekka Suhail bin Amr und weitere Leute seinesgleichen mit Rang und Namen vorhanden. Suhail bin Amr. Er war in der Zeit des Unfriedens, also der Zeit der Jahiliya, unter den Besonderen von Quraysh und gehörte zu den Oberhäuptern. Zum Anlass von Sulh Hudaybiyah hat er mit dem heiligen Propheten sallam einen Vertrag geschlossen. Er vertrat die Ungläubigen von Mekka. Er wurde zum Zeitpunkt der Eroberung Mekkas Muslim. Als Abu Bakr für Yazid bin Abu Sufyan die Flagge festigte, ließ er Rabi'a bin Amr rufen und festigte auf ihn eine Flagge und sagte zu ihm: Du wirst gemeinsam mit Yazid bin Sufyan gehen, sei nicht gehorsam und zeige keinen Widerstand ihm gegenüber. Dann sagt er zu Yazid bin Abu Sufyan: Wenn du die Aufsicht von Muqadmatul Jaysh an Rabi'a bin Amr übergeben willst, dann mache das auf jeden Fall. Er zählt zu den besten Reitern Arabiens und den Friedensstiftern deines Volkes. Und ich erwarte auch, dass diese zu den rechtschaffenen Leuten Allahs gehören. Daraufhin erwiderte Yazid sein positives Denken und seine Erwartung über ihn, hat die Liebe für ihn in meinem Herzen noch vermehrt.
Dann lief also Abu Bakr weiter mit ihnen zu Fuß. So sagte sie Yazid: O Khalif des Gesandten sallam, entweder sollen sie das Gefährt auch besteigen oder mir die Möglichkeit geben, dass ich auch anfange, mit ihnen zu Fuß zu laufen. Ich mag es nicht, dass ich selbst auf einem Tier reite und sie zu Fuß laufen. Daraufhin sagte Abu Bakr: Weder ich werde auf ein Tier steigen zum Reiten, noch wirst du von deinem Tier heruntersteigen. Ich erachte meine Schritte als fliegend im Wege Allahs. Dann gab er Yazid die Weisheit mit: O Yazid, ich ermahne dich, gottesfürchtig zu sein, ihm gegenüber gehorsam zu sein, für ihn dein Recht aufzugeben und stets sich vor ihm zu fürchten, wenn du dem Feind gegenüberstehst und Allah dir einen Sieg gewährt. Dann sei nicht korrupt und entstelle nicht die Leichen, also breche nicht den Eid. Und sei nicht feige. Töte kein kleines Kind, noch einen Alten, noch eine Frau, noch verbrenne einen Dattelbaum und zerstöre sie nicht. Und zerschneide keinen fruchtbaren Baum. Opfere kein Tier, außer zum leiblichen Wohl des Essen. Also nicht unnötig ein Tier opfern oder zerschlagen. Und du wirst auf solche Leute treffen, die für Allah in den Kirchen ihr Leben gewidmet haben. Du sollst weder sie noch die Sache, für die sie ihr Leben gewidmet haben, zufrieden lassen. Das heißt, die Pfarrer der Kirchen, ihnen sollst du nichts antun. Und du wirst auch auf solche Leute antreffen, auf denen der Satan die Köpfe von ihnen in der Mitte ihrer Köpfe sauber gemacht hat. Die Mitte ihrer Köpfe wird so sein, wie das, wenn ein Wachtelkönig einen Graben gräbt, um Eier darin zu legen. In einer Überlieferung heißt es auch, dass die Worte waren: Du wirst auf solche Leute antreffen, die ihre Kopfhaare von der Mitte rasiert haben und von allen 4 Seiten ähnlich wie Bänder ihre Haare freigelassen haben. So sollst du ihre Köpfe an den Stellen, wo sie sauber sind, zum Schwert rufen. Die Aufforderung, diese Leute zu töten, darüber gibt es verschiedene Überlieferungen. Es wird gesagt, sie ist eine Gruppe von Christen war, die zwar keine Priester waren, aber christlich-religiöse Führer waren, die die Menschen gegen die Muslime gehetzt haben, die auch an Kriegen teilgenommen haben. Deshalb hat Abu Bakr zwar gesagt, dass jene, die in den Kirchen sind, also die Pfarrer, dass man ihnen nichts antun soll, aber solche Leute und jene, die ihnen folgen, die zum Krieg hetzen und zum Krieg gegen Muslime hervorrufen, diese sollst du auf jeden Fall bekämpfen, weil sie selbst Kriegführende sind und Hetzer sind. Bis dahin sollt ihr Krieg gegen sie führen, bis sie zum Islam neigen. Oder bis sie aufgeben und die Jizya zahlen. Derjenige, der Allah und seinen Gesandten unterstützt, Allah wird aus dem Verborgenen ihn unterstützen. Und ich schicke euch Salam, also Frieden zu dir, und ich übergebe dir Allah. In einer weiteren Überlieferung gibt es außerdem noch weitere Anweisungen. So steht, dass Hazrat Abu Bakr zu Hazrat Yazid bin Sufyan Folgendes gesagt hat: Ich habe dich zum Oberhaupt ernannt, damit ich dich prüfe und dich erziehe. Wenn du deine Pflichten auf schöne Weise erfüllst, dann werde ich dich wieder auf deine Stellung ernennen. Und ich werde dir mehr Fortschritt geben. Wenn du aber nachlässig bist, dann werde ich dich deiner Stellung berauben. Allahs Gottesfurcht sollst du auf jeden Fall in deinem Herzen halten. Er sieht dein Inneres wie dein Äußeres. Aber ich bin Gott viel näher. Unter den Leuten ist derjenige Gott am nächsten, der die Rechte der Freundschaft zu Allah am besten erfüllt. Und unter den Menschen ist derjenige Allah am nächsten, die durch ihre Taten die Nähe zu ihnen am meisten erlangt haben. Ich habe dich an die Stelle von Khalid bin Said bestimmt. Beschütze dich von ignoranten Vorurteilen. Allah missfällt solches. Und der so es tut, wenn du bei deinem Herrn, bei diesem Armee ankommst, dann tu ihnen gut. Begegne sie mit Güte und gib ihnen das Versprechen der Güte. Und wenn du sie belehrst und aufklärst, dann halte dich kurz. Weil viele reden, vieles vergessen lässt. Halte seine Seele rein, so werden die Leute auch für dich rein sein. Also wenn du dich selbst aufrecht erhältst als Leader, als Anführer, dann werden die Leute auch aufrecht erhalten.
und verrichte die Gebete zu ihren Zeiten erfüllt mit den Verbeugen und Niederwerfung. Sorge konsequent dafür, dass Demut und Ergebenheit in ihnen ist. Und wenn die Botschafter des Feindes zu dir kommen, so begegne sie mit Ehre. Also die Botschafter sollst du mit Respekt begehen. Halte ihren Aufenthalt kurz, sie sollen schnell von eurem Herr wieder weggehen, damit sie keine Auskunft über euer Herr haben. Auch das ist Weisheit, dass wenn Botschafter kommen, dass du sie so schnell wie möglich wieder verabschiedest. Lass sie nicht über euer Vermögen erfahren, sie sollen nicht über eure schlechte Lage erfahren oder Informationen über euch erhalten. Und haltet sie innerhalb des Heeres. Haltet eure Leute davon ab, mit ihnen zu reden, wenn ihr selbst mit ihnen sprecht. Denn verkündet nicht eure Geheimnisse, sonst wird eure Lage durcheinandergebracht. Wenn du von jemandem Rat einholst, dann sprich die Wahrheit. Dann erhältst du aufrechten Rat. Verheimliche nicht deine Kunde vor dem Ratgeber, sonst wirst du wegen dir selbst Schaden erleiden. Auch das ist eine Regel. Dem Ratgeber muss alles detailliert gesagt werden, damit der Schaden maximal reduziert bleibt. Sprechet mit euren Freunden in der Nacht, so werdet ihr viel Information erhalten. Geheime Informationen werden euch offenbar. Haltet viele Leute in dem Schutzheer und verteilt sie in euer Heer. Und versucht des Öfteren, ohne Bescheid zu geben, ihr Lager zu begutachten. Jenen, den ihr im Schutzgebiet nicht wachsam seht, weist ihn gut zurecht, doch übertreibt nicht in der Bestrafung. Teilt ihre Schichten für die Nacht ein. Lasst die Schicht der ersten Nacht länger als die der letzten, weil sie am Anfang einfacher ist. Also lasst die Anfangsschicht in der Nacht länger, weil es in ihr einfacher ist, wach zu bleiben. Und die Schicht der letzten Nacht soll kürzer sein. Fürchtet euch nicht, die Strafwürdigen zu bestrafen, zeigt ihnen auch keine Milde. Seid nicht weder voreilig im Bestrafen, noch missachtet dies. Dann sagte er, seid nicht ungewiss und unaufgeklärt über euer Herr, so dass sie nicht ruiniert werden. Ruiniert es nicht, indem ihr es folgt. Verbreitet nicht ihre Geheimnisse unter den Leuten, begnügt euch über ihre äußere Erscheinung. Setzt euch nicht mit unnützen Leuten zusammen. Setzt euch mit wahrhaften und treuen Leuten. Stürzt euch auf den Feind, wenn ihr aufeinander trefft. Werdet nicht feige, sondern werden auch die Leuten feige. Bewahrt euch vor Untreue in der Kriegsbeute. Dies führt zu Bedürftigkeit und weg vom Sieg und Unterstützung. Ihr werdet auf solche Leute auffinden, die sich in Kirchen gewidmet haben. Lasst sie, in welcher Aufgabe sie auch beschäftigt sind, in Ruhe. Dies ist eine komplette Rechtleitung, die für jeden Anführer, für jeden Amtsträger äußerst wichtig ist für die Aufgaben. Danach hat Abu Bakr die Hand von Yazid genommen und ihn verabschiedet gesagt: Du bist der erste Mensch, den ich über die Angesehenen der Muslime als Anführer ernannt habe, die weder Menschen sind, die gesellschaftlich einen niedrigen Rang haben, noch schwach sind, noch minderwertig sind, religiös gesehen militant sind. Geh mit ihnen freundlich um und pflege mit ihnen einen guten Umgang. Und lasse deinen Arm nach unten gesenkt und berate dich bei ihnen bei wichtigen Angelegenheiten. Sei zuvorkommend. Möge Allah deine Kameraden für dich gütig werden lassen und möge er euch bei den Verantwortlichen gegenüber dem Khilafat beiseite stehen. Dann marschierte Yazid mit seinem Heer nach Syrien los. Abu Bakr pflegte jeden Morgen und jeden Abend nach dem Fajr, nach dem Asr-Gebet folgendes Gebet zu sprechen: O mein Herr, du hast uns erschaffen, wir waren nichts. Dann hast du durch deine Gnade und Barmherzigkeit einen Propheten zu uns entsandt. Dann hast du uns recht geleitet, während wir irregeleitet waren. Und du hast in unseren Herzen die Liebe für den Glauben eingepflanzt, während wir Ungläubige waren. An der Anzahl waren wir gering und du hast uns wachsen lassen. Wir waren verstreut und du hast uns vereint. Wir waren schwach und du hast uns Kraft verliehen. Dann hast du den Dschihad auf uns verpflichtet und uns geboten, so lange gegen die Götzendiener zu kämpfen, bis sie das La ilaha illallah bekennen und sie eigenhändig die Jizya, also die Schutzsteuer, bezahlen. Und sie hatten keine andere Wahl. Das heißt, dass sie sich entweder zum Islam bekennen oder, wenn sie nicht den Islam akzeptieren, dass sie die Jizya zahlen. O Allah,
Wir wünschen von dir im Gegenzug zum Dschihad mit deinen Feinden deine Zufriedenheit, die hier jemand gleichgestellt haben und abgesehen von dir andere Gottheiten angebetet haben. O Allah, es gibt niemanden Anbetungswürdigen außer dir. Grausam sind diejenigen, die so etwas behaupten. Deine Glorie ist erhabener als das, was sie sagen. O Allah, unterstütze deinen muslimischen Dienern im Kampf gegen deine götzendienerische Feinde. O Allah, gewähre ihnen einen mühelosen Sieg und unterstütze sie großartig. Mache diejenigen unter ihnen, die feige sind, mutig und festige ihre Schritte und lasse ihre Feinde den Halt verlieren und lege in ihren Herzen Angst. Vernichte sie und trenne sie von der Wurzel und verwüste ihre Beete und mache uns zu den Erben ihrer Grundstücke, Häuser, Vermögen und Wahrzeichen. Werde zu unserem Freund und Gütigen. Richte unsere Angelegenheiten. Mache uns zu dankbaren Menschen, damit wir deine Gaben erhalten mögen. Verzeihe uns und die gläubigen Männer und Frauen und muslimischen Männer und Frauen, diejenigen unter ihnen, die noch am Leben sind und auch diejenigen, die verstorben sind. Möge Allah uns und dich im Dies und Jenseits zu jenen machen, die mit dem wahren Wort stehen. Wahrlich, er ist mit den Gläubigen sehr gütig und barmherzig. Der zweite Herr gehörte Hazrat Sharabil bin Hassana. Der Vater von Hazrat Sharabil bin Hassana hieß Abdullah bin Mutta und die Mutter hieß Hassana. Sein Titel war Abu Abdullah. Der Vater von Hazrat Sharabil starb schon während seiner Jugendzeit, also als er noch sehr jung war. Er wurde nach seiner Mutter Hassana Sharabil bin Hassana genannt. Hazrat Sharabil zählte zu denen, die früh den Islam angenommen hatten. In der Zeit der Khulafa'i Rashida war er unter den bekannten Soldaten einer. Im 18. Jahr nach der Einweisung starb er im Alter von 67 Jahren. Für den Aufbruch von Hazrat Sharabil legte Abu Bakr den 3. Tag nach dem Aufbruch von Yazid bin Abu Sufyan fest. Als der 3. Tag verstrich, verabschiedete er sich bei Hazrat Sharabil und sagte zu ihm: O Sharabil, hast du etwa die Anweisung, die ich Yazid bin Abu Sufyan gemacht hat, nicht gehört? Er erwiderte: Doch, ich habe sie gehört. Ich habe die Anweisung zuvor gelesen und gehört. Daraufhin sagte Abu Bakr: Ich weise dir das Gleiche an. Und auch über jene Angelegenheit weise ich dich an, die ich vergessen habe, an Yazid zu richten. Ich weise dich an, das Pflichtgebet rechtzeitig zu verrichten und am Tag des Krieges standhaft zu bleiben, bis du entweder siegreich bist oder den Märtyrertod stirbst. Ich weise dich an, Kranke zu besuchen, an Totengebeten teilzunehmen und zu jeder Situation vermehrt Allahs zu gedenken. Abu Sufyan sagte zu ihm: Yazid hält diese Merkmale bereits ein. Und schon bevor er nach Syrien ging, besaß er dort Autorität. Nun wird er sie verstärken, inshallah. Als Shurabil antwortete: Wir bitten Allah um Hilfe, was immer Allah will, wird geschehen. Dann sagte er zu Abu Bakr auf Wiedersehen und zog mit seiner Truppe Richtung Syrien. Die Anzahl der Truppe von Hazrat Shurabil betrug zwischen 3.000 und 4.000. Er befahl ihm, er solle nach Tabuk und Balqa gehen und sich dann nach Busra wenden. Dies sollte das letzte Ziel sein. Busra ist eine große und bekannte Stadt in Syrien. Hazrat Shurabil zog nach Balqa auf. Es erfolgte kein nennenswerter Kampf. Balqa liegt auch im Bereich Syriens. Seine Truppe marschierte links von der Truppe von Abu Ubaidah bin Jarrah und rechts von der Truppe von Amr bin As, erreichte Balqa und drang ein. In Busra angelangt, belagerten sie es, doch sie waren nicht siegreich, denn dies war eines der sichersten und stärksten Zentren der Römer. Die 3. Armee war von Abu Ubaidah bin Jarrah. Abu Ubaidah bin Jarrah hieß mit ganzem Namen Amir bin Abdullah. Und sein Vater hieß Abdullah bin Jarrah. Abdullah ist wegen seines Vaternamens stärker bekannt, wobei seine Abstammung an seinen Großvater väterlicherseits Al-Jarrah gebunden ist. Er gehört zu jenen 10 Gefährten, welchen der heilige Prophet in seinem Leben die frohe Kunde des Eintritts in das Paradies gegeben hat, welche Ashra Mubashra, also die glücklichen 10 genannt wurde. Er verstarb im 11. Jahr nach der Hijra,
Zu dieser Zeit war er 58 Jahre alt. Die dritte Truppe, welche Abu Bakr nach Syrien entsandte, wie ich bereits erwähnt habe, ihr Anführer war Hazrat Abu Beda. Ihn hatte er nach Hims geschickt. Hims ist auch eine große Stadt Syriens in der Nähe von Damaskus, eine sehr große Stadt. Die Anzahl der Truppe von Abu Ubaidah betrug 7000, wobei sie laut einer Überlieferung zwischen 3.000 und 4.000 betrug. Abu Ubaidah ging auf seinem Weg an einer Siedlung in der Region Balkar, Mab, vorbei. Dies war keine Stadt, sondern eine Siedlung aus Zelten. Dort erfolgte ein Kampf gegen die Menschen und die Menschen dort baten um Versöhnung, worauf er sich mit ihnen versöhnte. Dies war die allererste Versöhnung, die im Bereich Syriens abgeschlossen wurde. Abu Bakr hatte mit Hazrat Abu Ubaidah auch Qais bin Ubaidah entsandt. Also Abu Bakr gab ihm bezüglich ihm folgende Weisheit. Also Abu Bakr hatte ihn bezüglich Abu Ubaidah beratschlagend gesagt: An deiner Seite ist aus den Reitern Arabiens ein Mensch hoher Ehre und hohen Ranges. Ich finde nicht, dass es in Sachen des Dschihad jemanden mit frommeren Absichten gibt. Seine Meinung, sein Ratschlag und seine kriegerischen Macht ist jeder Muslim bedürftig. Behalte ihn nah bei dir und vergeh mit ihm mit Gunst und Gnade und lasse ihn spüren, dass du ihn brauchst. Dadurch wird seine Gunst für dich erhalten bleiben und im Kampf gegen den Feind werden seine Bemühungen mit dir sein. Also Abu Ubaidah ging von dort fort und also Abu Bakr, das hat Qais bin Ubaidah zu sich rufen und sagte: Ich entsende dich mit Abu Ubaidah, dem Hüter der Umma. Wenn er Ungerechtigkeit erfährt, vergeht er als Antwort nicht mit Ungerechtigkeit. Und wenn mit ihm mit Ungezogenheit vergangen wird, vergibt er. Und wenn mit ihm mit Ungezogenheit vergangen wird, vergibt er, und wenn man seine Beziehung mit ihm bricht, ist er versucht, wieder aufzubauen. Er ist sehr barmherzig zu den Gläubigen und hart im Kampf gegen die Ungläubigen. Untergrabe seine Führung nicht, er wird dir in jedem Fall das Gute befehlen. Ich habe ihm befohlen, dass er dich anhören soll, so beratschlage ihn die Gottesfurcht vor Allah, dem Allmächtigen, anhaltend. Wir haben gehört, dass du in Zeiten der Jahiliya ein erfahrener Anführer in Kriegen warst, wobei bei diesem Unwissen, Sünde und Ungläubigkeit herrschte. So nutze deine Macht und deinen Mut im Namen des Islam gegen jene Leute, die Allah jemandem gleichgestellt haben. Darin hat Allah, der Allmächtige, für dich einen großen Lohn für die Muslime, Ehre und Sieg versprochen. Nach dem Anhören dieser Anweisung sagte Qais bin Ubaidah: Wenn sie am Leben bleiben und auch ich am Leben bleibe, dann werden sie über mich solche Nachrichten der Beschützung der Muslime und dem Dschihad gegen die Ungläubigen erhalten, die ihnen gefallen wären und sie erfreuen werden. Als Abu Bakr sagte: Nur ein Mensch wie du kann dies tun. Als Abu Bakr Jabir über seine Konfrontation und Tötung von 2 Kommandeuren in Jabir erfuhr, sagte er, Qais hat es als wahr erwiesen, sein Versprechen erfüllt. Es ist noch weitere Erwähnung da, die noch fortgesetzt wird. Ich möchte nun auch einen Märtyrer erwähnen. Unser Märtyrer ist Herr Nasir Ahmed, der Sohn von Herr Abdul Ghani. Er lebte in Ravadar mit Shirki am 12. August. Hat ihn ein Feind der Ahmadiyyat mit Messerstichen getötet in der Levanelle-Region. Gemäß dem Bericht blieb Herr Nasir Ahmed an der Bushaltestelle bei einem seiner Freunde, der ein Zeitungsverkäufer war, stehen, als ein religiöser Extremist, Hafiz Shehzad Hassan, dorthin kam und ihn fragte, ob er dieser. Hierauf sagte Herr Nasir Ahmed, dass er der Ahmadiyya-Gemeinde angehört. Daraufhin forderte der besagte Täter ihn auf, der Gemeinde feindliche Slogans aufzurufen. Auf Ablehnung zog er Slogans skandierend ein Messer aus seiner Hosentasche und stach auf Herrn Nasir Ahmed. Er stach unzählige Male in nur wenigen Sekunden ein, sodass diese ihn als tödlich erwiesen. Und falls die unzähligen Messerstriche nicht aufhalten, starb er den Märtyrertod.
Zum Zeiten des Märtyrertums war er 62 Jahre alt. Nach der Festnahme des Täters sagte der Täter aus, dass er diese Tat nicht bereut und wenn er irgendwann nochmals die Möglichkeit, dann würde sich von dieser Handlung nicht scheuen. Dieser ganze Vorfall hat innerhalb von 1 bis 2 Minuten stattgefunden, sogar innerhalb einer Minute. Es wird gesagt, dass innerhalb von 2,5 bis 3 Minuten er ins Krankenhaus gebracht wurde. Doch es war Allahs Wille und die Stiche erwiesen sich als tödlich und er wurde gemartert. In der Familie des Märtyrers wurde der Grundstein der Ahmadiyyat durch seinen Großvater väterlicherseits, ehrenwerten Herr Firozuddin von Raipur, Distrikt Sialkot, gelegt. Dieser trat durch sein Bett 1935 während der Zeit des zweiten Kalifen die Ahmadiyyat bei. Nach der Grundschulausbildung führte er seine Bildung nicht fort, er nahm seine Familienberufung der Landwirtschaft auf. Dann lebte er auch einige Zeit im Ausland in Malaysia, wo er arbeitete. Dann kam er zurück nach Pakistan. Vor ca. 10 Jahren zog er von Raipur, Distrikt Sialkot, nach Rabwa um. Heutzutage war er arbeitslos, er war auch ein Herzpatient. Die meiste Zeit verbrachte er in seinem Viertel im Dienste der Gemeinde. Auch zu dieser Zeit war er in der Majlis Ansar als Muslim Essar und Muhassil, also Einsammeln und Einholen in der Finanzabteilung, aktiv. Er trug unzählige Eigenschaften mit sich. Im Viertel half er jedem, vor allem weisen und armen Menschen, zu jeder Zeit. Er achtete besonders auch auf die Sauberkeit der Moschee. Er war ehrlich, tüchtig, kontaktfreundlich und ein mutiger Mensch. Aufgrund einer Verletzung hatte er in seinem Bein einen Bruch erlitten, weswegen er Probleme beim Laufen hatte. Doch trotz dessen, wenn er nachts von der Gemeinde zum Duty als Wache und Sicherheit gerufen wurde, erschien er. Er hatte extra das Hören der Freitagsansprache eingerichtet. Auf die Verrichtung der Gebete achtete er sehr und prüfte auch in seinem Viertel nach. Zum Khilafat hegte er eine tiefe Liebe. Nach dem Fajr-Gebet las er immer 1 Stunde lang auf seinem Handy den Heiligen Koran, was seine tägliche Angewohnheit war. Und fast jeden Tag ging er zum Gebet zum Friedhof Beshti Maqbara. Der Sadr Mohalla sagt, wann immer er für eine Aufgabe der Gemeinde notwendig war, kam der verstorbene Märtyrer sofort und lehnte es nie ab. Seine Tochter, Frau Mubaraka, sagt, dass er einige Tage vor seinem Märtyrium einen Traum sah, in dem eine Menschensammlung zu sehen war. Es ist eine Stimmung der Trauer. Hierauf wurde der auch Sadqa gezahlt. Der Verstorbene äußerte auch selbst in den vergangenen Tagen immer wieder, dass er das Gefühl hat, dass er nicht mehr viel Zeit hat. Neben seiner Frau Parveen Akhtar, hat er 3 Töchter hinterlassen, die seine Hinterbliebenen sind. Möge Allah der Gnädige ihnen Geduld und Mut gewähren. Sein Bruder Tanveen Akhtar sagt, dass auch wenn er nicht viel Wissen über die Gemeinde hatte, trug er schon seit der Kindheit ein Ehrgefühl für die Gemeinde und eine enorme Liebe für das Khilafat. Er war eine einfache und selbstlose Person und erlangte Glück, indem er andere glücklich sah. Als er zum Eid nach Hause nach Lahore kam, brachte er viel Essen und Trinken mit und ließ sich schöne neue Kleidung anfertigen und trug sie nur zu Eid und gab die Kleidung dann mir und nahm meine alte Kleidung, da ich ein Wag für Sündige bin. Sein Neffe sagt, dass er sein Handy immer mit sich trug, da jemand aus der Gemeinde Hilfe brauchen könnte. Wenn er sein Handy nicht hätte, wie kann jemand dann ihn kontaktieren? Auch wenn es spät in der Nacht sein Handy klingelte, eilte er dem Dienst der Jamaat. Er ging bis an jeder Ecke in Rabwa, um zu helfen. Er war immer bereit, Blut zu spenden und konnte so vielen Menschen das Leben retten. Er kümmerte sich nie um seine Herzkrankheit. Für ihn war es eine grundlegende Tugend, Hilfsbedürftigen zu helfen, was er für wichtiger als seine Krankheit empfand. Möge Allah der Gnädige den Rang des Märtyrers erhöhen und ihm einen Platz im Paradies gewähren.
Möge Allah auch die Hinterbliebenen beschützen, mögen seine Kinder seine guten Taten weiter ausführen. Nach dem Gebet werde ich inshallah das Totengebet. और पसमानदगान का भी हामी और नासर हो, उनकी नेकियों को जारी रखने की इनकी औलाद को भी तौफीक दे। नमाज के बाद मैं इंशाल्लाह जनाजा गायब भी पढ़ाऊंगा इनका। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر